Ihr Lieben, habt ihr sowas schon mal gesehen? Das hier, kennt man, das sind Kiefernadeln. Und auf den ersten Blick könnte man meinen, dass das auch so eine wäre. Aber das hier scheint mir einfach irgendwas Fliegenartiges, auf jeden Fall ein fliegendes Insekt zu sein, was sich einfach mal als Kiefernadel tarnt. Gerade wenn die runterfallen wie jetzt. Das ist ja spannend. Mal gucken, ob es reagiert. Okay, spannend.